Martin und herzlich willkommen zurück zu Mario Kart 8. Ganz ehrlich, da ich mich momentan beim Einzelspielen sowieso nur noch blamier, habe ich mir überlegt, spiele ich doch online, dann kann ich mich so richtig zum Aff machen. Wieso nicht? Spielen wir zuerst mal regional, weil ich habe das Gefühl, global hat es Leute dabei, die dann einfach keine Chance haben. Obwohl, ich rechne mir auch regional nicht hohe Chancen aus. Wir spielen wie immer mit dem Morton, weil er ist einfach schlichtweg der beste Kartfahrer auf der ganzen Welt. Aber ich nehme garantiert nicht mehr den huren Fuck Daddy Stoffficker. Schau mal den fettpimpte Mercedes an, der ist richtig geil. Mit dem Schiff bin ich eigentlich gut gefahren. Was ist das Geiles? Der Wagen hat Flügel. Weißt du was, ich fahre jetzt wieder mit dem Schiff, weil mit dem bin ich einfach verdammt nochmal gut gewesen. Und der Morton sieht ja eigentlich auch ein bisschen aus wie ein Pirat. Und was wäre ein Piratenschiff ohne einen rosa-roten Sonnenschirm? Also gut. Bin ich jetzt so der Einzige oder was? Es hat keine anderen Spieler. Ich bin einfach allein. Hallo? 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 Probieren wir es halt global. Schau, da hat es jetzt wenigstens ein paar Spieler. Aber wahrscheinlich sind die so hure gut, dass sie keine Chance haben. Jetzt zeigen wir es denen Pisser, wie man richtig spielt. Ich versau schon mal den Start. Herrlich, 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 herrlich. Ah, komm schneller. Schau, dort vorne hat es irgend so einen, der Sören. Ich will den Sören zerstören. Ah, Bananenli, das ist gar nicht einmal so übel. Und wenn ich da jedes Mal kann hüpfen, dann werde ich vielleicht gleich noch ein bisschen schneller. Der blöde Sören ist doch ein Kind, ey. Jetzt knallen wir dem Sören einen rein. Schau mal, wie langsam das ist. Ist das irgendwie nur 100 CCM oder was? Also auf 200 wärst du schon komplett fertig. Seit wann kriegst du auf dem zweiten Platz drei verdammte von diesen huren scheiß Dinger? Und ich fahre noch in mein eigenes scheiß Ficki rein, Mann. Wahrscheinlich kommen sie jetzt dann von hinten und machen mich komplett kaputt. Schmeiß mal bitte von hinten einen blauen Ballon. Wo ist denn da vorne dran? Der muss ja mega weit voraus sein. Oh, schau, jetzt haben wir das Superpilz, schnell, bevor das die hure Brückscheisse kommt. Fuck, es hat nicht mehr gelangt. Der muss ja mega weit voraus sein, der auf Platz 1 ist. Was soll die Scheiße? Ich will Erster sein. Kann man bitte irgendjemand so einen blauen hure scheiß Panzerführer rummeln? Ah, ich sehe ihn, wenn ich jetzt etwas Rotes oder so bekomme. Nein, doch nicht eine Feuerblume. Die ist nutzlos in dem Game. Nutzlos! Jo, das war's dann, glaub ich, schon gewesen. Ausser einer schmeißt den blauen. Der ist schon im Ziel, oder? Der ist verdammt nochmal schon im huren Fuck-Ziel. Aber immerhin Zweiter. Immerhin Zweiter. Das ist doch schon mal etwas. Yes, Morton. Was mich gerade richtig aufregt, ist, dass der auf Platz 1 verdammt nochmal auch ein Morton hat. Es gibt nur ein Morton. Es darf nur einer geben. Oh ja, komm, wir stimmen für die Hyrule-Pisten ab, weil das ist ein richtig geiles Level. Weißt du, was mich richtig aufregt? Und Nintendo hat hier eine riesen Chance verpasst. Das sind auch Menü da, wo du kannst irgendwelche Nachrichten droppen, kannst niemanden beleidigen. Ich will die Hyrule-Piste. Was ist das für ein Shit? Das kenne ich nicht einmal. Schau mal, der Tony, der hat nur noch 561 Punkte. Der muss, glaube ich, immer Letzter sein. Weiss der nicht, wie man das Game spielt oder was? Diesmal schaffe ich wenigstens den Superstart. Jetzt, jetzt, jetzt. Drücken! Puff. Ah, das ist ja die allererste Welt, die es gibt. Kann es nicht sein, dass der Sören vor mir ist. Das geht mir so massiv auf den Sack. Ich kann den nicht ausstehen, der blöde Sören. Hä, wieso ist jetzt schon wieder einer so hure fucking weit vorne? Aber ich habe den Blaue geschossen. Wie weit vorne ist der kleine Motherfucker? Schau mal das an. Wie geht das überhaupt? Wie kommen die Leute immer so hure fucking schnell dort führen? Jetzt hat der Morton wieder eingeholt. Wie machen die das denn? Aber ich bin nur Dritter. Nur wegen dem huren scheiß Ficken dort vorne. Wie können die so sack schnell sein? Es liegt eh an den Autos und ich habe keine Ahnung, warum. Ein Pilz. Ein schwächlicher Pilz ist alles, was ich bekomme. Und so komme ich doch nicht über den dritten Platz raus, ihr huren beschissenen Ficker. Yes! Der Bowser ist vorne runtergefallen. Das heisst, ich werde wahrscheinlich wieder Zweiter. Nein, ich werde nicht einmal Zweiter. Wo sind denn die ganzen Leute? Wieso sind die so huren fucking weit vorne? Wie machen die das? Ich will doch einfach ein Rennen gewinnen. Hä? Was sind das für alles für neue Leute? Wo sind meine alten Kollegen? Wo ist der Sören? Los, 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 los. Bam! Wieso schaffe ich den scheiß Superstart nicht einmal? Aber vielleicht ist es am Anfang gar nicht so dumm, um nicht allzu weit vorne zu sein, weil dann wirst du nicht direkt kaputt gefickt von den anderen. Die anderen sind relativ nah auch noch. Von dem her könnte ich gute Chancen haben. Oder ich werde jetzt einfach kaputt gehauen und komplett zerstört. Immerhin Dritte. Und die zwei da vorne sind gar nicht so weit weg. Wuhu. Nein, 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 nein. Oh, Glück, Glück, Glück. Fuck. Nein. Oh. Hast du die Skills gesehen? Und schon bin ich auf dem zweiten Platz. Beziehungsweise jetzt auf dem dritten, weil von hinten irgendein Arschloch gekommen ist. Nö, wo bin ich da oben? Ich bin auf Platz 1! Aber wahrscheinlich wird jetzt am Schluss einfach noch brutal auseinandergenommen. Die verbünden sich jetzt gegen mich. Oder es kommt so ein blauer hure Scheiß von hinten und macht mich kaputt. Wenn jetzt nicht ein blauer kommt, sollte ich es eigentlich schaffen. Ich sollte schaffen, verdammt, was mache ich? Verdammt, was mache ich? Ich fahre in die hure Wand rein. Nein, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, Boost. Schnell, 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 schnell. Nein, wieso bremst du? Wieso bremst du? Fuck, das gibt's doch nicht! Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. Ich hure Tobel wollte zurückschauen und drück dabei auf die Bremse und fahr nicht durchs Ziel. Kennst du die Videos, wo irgendein Depp schon am Jubeln ist, bevor er durchs Ziel kommt, und dann am Schluss wird er noch Zweiter? Genau das Scheiß ist mir passiert. Und im Normalfall lachst du die Leute doch einfach aus. Verdammte Scheiße! Also jetzt machen wir noch ein Rennen und diesmal gewinne ich die ganze Schisse. Es ist noch die beschissenste Strecke, die es gibt. Es geht da einfach in die Runde. Da ist überhaupt keine Herausforderung dabei. Schau jetzt mal, da passiert überhaupt nichts, außer dass es einfach in die Runde geht. Du kannst ja gar nicht viel mehr machen, anstatt einfach hier in die Runde fahren. 7 Runden lang. Und wahrscheinlich tätschen die Leute dann die ganze Zeit noch irgendwelche Fick an. Ist doch einfach unterste. Weißt du, es ist eigentlich ehrlich gesagt ziemlich langweilig, weil da geht sie einfach in die Runde und mehr nicht. Immerhin bin ich Erster, aber meistens ist doch so, wenn du von Anfang an in diesen Levels Erster bist, bist du nachher am Arsch. Komm, ich schiesse mal einen vorne dran ab. Ich überrunde jetzt dann doch schon so einen Dude, aber das ist ja auch kein gutes Zeichen. Wahrscheinlich schießt der mich dann 100-mal ab. Wie viele Leute habe ich da schon überholt? Schau mal das an. Hallo Dudes, wie schlecht sind wir eigentlich? Oh, jetzt habe ich so eine Tröte. Wenn irgendwas Blaues kommt, kann ich die Tröte benutzen. Soll ich sie gleich benutzen? Ich hab's geschafft! Yes! Es sieht einfach wunderschön aus, wenn du auf dem ersten Platz stehst. So, das war's für heute. Ich glaube, das Online-Spiel hat echt noch Potenzial. Ich bin, glaube, gar nicht so schlecht und ich würde vorschlagen, dass ich das nächste Mal vielleicht ein paar von euch würde herausfordern. Also falls ihr mal gegen mich wollt fahren, schreibt mir doch einfach eine Nachricht mit eurem Nintendo-Nickname drinnen und dann tue ich euch hinzufügen und dann finden wir hoffentlich mal Zeit zum gegeneinander Rennen fahren. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! So. Motofukiyachi. Alle Spuren führen zu dir.